Hallo, hallo, Achtung, Achtung, im Namen seiner Majestät des Kaisers Oferal. Wir zu Gottes Gnaden, Oferal, der einzige Ruhm des Vaterlandes, Segen der Menschheit, Kaiser bei der Indien, Kaiser von Atlantis, Regierender Herzog von Ofer und wirklich Herr, trug es erst Worte. Dann von Hamdan, Kardinal, Fürst von Raphael, König von Jerusalem. Zur Verhärmung unserer göttlichen Natur, als Papst, Haben in unserer unfehlbaren, alles durchdringenden Weisheit beschlossen, Eben an unsere Gebete grüßen, Segen reichen Krieg, alle gegen alle zu verhängen. Jedes Kind, ob Kneblein, ob Mäktlein, Ihre Jungfrau, Gattin, Mütter, Ihre Mann, ob Kröder, Kröder, Wird der Waffe feiern in dieser heiligen Kampf, Der mit dem Sieg unserer apostolischen Neustadt Und der Vernichtung des Bösen in unseren Landen enden wird. Mit diesem Augenblick erklären wir den Füllen zum versiegreich eröffnet. Unser alter Verwündeter, der Tod, Wird uns ein glorreiches Banner vorantragen Im Namen unserer großen Zukunft und seiner großen Vergangenheit. Streitetapfer, gegeben im Jahre 15 unsere segensreichen Regierung. Gezeichnet, Oferan!